Herztöne. Der Adventskalender der Evangelischen Kirchengemeinde Krai zum Hören. Liebe adventliche Gemeinde, der Evangelist Matthäus erzählt, eines Tages kommen Menschen zu Jesus und fragen: Bist du es, der da kommen soll, oder sollen wir auf einen anderen warten? Die Schriftstellerin und Lyrikerin Ulla Hahn erzählt, auf wen sie wartet. Ist was? Frag ich die Freunde, wenn sie ihn sehen über meinem Schreibtisch, neben Schiller und John Donne, den Mann, den jeder Mann kennt, den ernsten Mann am Kreuz, den noch keiner lächeln sah. Wie sie da gucken, die Freunde, ein bisschen verlegen und die Schultern zucken, etwas mitleidig. Ist was? Frag ich. Dann fragt niemand weiter. Einzelkind, was den Vater angeht, reichlich Halbgeschwister. Machte sich aber nicht viel aus Familie, kleine Verhältnisse, Adoptivvater Zimmermann auf dem Dorf, kehrte ihr bald den Rücken, säte nicht, erntete nicht und sein himmlischer Vater ernährte ihn doch, schlug sich als Wunderheiler durch, mit einem großen Herzen für die kleinen Leute und einer forschen Lippe gegen die da oben. Ihr sollt Gott mehr gehorchen als den Menschen. Aufsässig, furchtlos, eigensinnig, praktischer Arbeit abhold, den hab ich geliebt, wenn ich die Mutter mundtot machte mit Lukas. Nicht die hauswirtschaftende Martha, vielmehr Maria, zuhörend von Jesus gefesselt, habe das Bessere gewählt und mich mit göttlichem Segen in meine Bücher vergrub. Hab das gottschlaue Lieben verlernt bei den Weiden am Rhein, unter menschlichen Lippen und anderen Zärtlichkeiten. So viele Vaterunser der Reue und Buße, vergebene Liebesmüh. Mein Kinderheld fuhr in den Himmel auf, ich blieb unten. Da bin ich noch. Manchmal aber lese ich wieder in seinen alten Briefen, die von den 4 Kurieren überbrachten, oder besuch ihn bei sich zu Haus mit Brot und Wein, Musik und Kerzenschein. Dann frag ich ihn, wofür das alles? Dein Leben, Leiden, Sterben? Für den, der fragt, sagt er und lächelt befreit von seinem Kreuz, nimmt mich in seine Arme, flüstert mir ins Ohr: Irgendwann stell ich dich meinem Vater vor. Lass dir Zeit, ich kann warten. Und meine Freunde? Bringen sie doch mal mit, auch Mirjam, Fatima, Ali. In meines Vaters Haus sind viele Wohnungen. Und mit 5 Broten und 2 Fischen krieg ich alle satt. Liebe Gemeinde, ich wünsche allen eine gesegnete Adventszeit. Eure Pfarrerin Bärbel Wilmschen.